bleibe hier, erschreckt die blauen Kreaturen mir. Diesmal werden die bis aufs blaue Mark verdorbenen Schlümpfe mir gehören. Heute, vor genau einem Jahr, wurde Schlumpfine eine von uns. Und speziell aus diesem Anlass schlumpfe ich diesen heutigen Tag zum Schlumpfinentag. Hurra! Alle Schlumpfine! Hurra! Ich habe da ein kleines Geschenk für dich geschlumpft, Schlumpfine. Oh, es riecht wunderbar. Danke, Papa Schlumpf. Und von mir ein besonderer Schlumpfbeernachtisch, Schlumpfine. Oh, danke schön, Torti. Schlumpfine, hier habe ich eine Überraschung für dich. Oh, Jogi, das ist wirklich süß. Oh Mann, ich werde dir auch ein Geschenk schlumpfen. Wenn Schlumpfine diese schlumpffarbige Brille aufsetzt, wird sie denken, dass ich der hübscheste Schlumpf von allen bin. Hey! Es sieht ja alles ganz normal aus. Ah, sie funktioniert nicht. Was soll ich jetzt bloß tun? Ein Regenbogen! Ich habe gehört, wie Papa Schlumpf mal gesagt hat, dass ein Regenbogen manchmal Wunder bewirken kann. Wenn ich mich jetzt an Papa Schlumpfs Zauberspruch erinnern könnte. Regenbogen, Regenbogen glänze hell. Mach aus dieser Brille eine Zauberbrille. Schnell! Na sowas, sie funktioniert. Ich bin der schlumpfigste Schlumpf von allen. Schlumpfine kann gar nicht anders als mich am meisten zu lieben. Ich hasse Tanzen. Das sieht nach einem ganz bösen Sturm aus. Wenn mein Sturm das Schlumpfdorf erreicht hat, Azrael, wird der Wind sie auf direktem Wege den Schlumpfluss pusten und damit landen sie direkt in meinem Netz. Schlumpfine, Schlumpfine, die hier ist für dich, Schlumpfine. Oh, die ist aber hübsch und die funkelt auch noch. Danke, Handy. Würdest du sie vielleicht gleich mal aufsetzen und mich dann anschauen? Es wird gleich regnen. Dann fällt die Feier ins Wasser. Ach, bitte setz sie doch mal auf. Ach, meine Güte. Oh je. Probier sie doch endlich auf, Fienchen. Oh. Es ist ein gewaltiger Orkan. Schnell zum Schutz in den Höhlen. Warum probierst du denn die Brille nicht auf, Schlumpfine? Schlumpfine. Schlumpfine! Oh, Hilfe! Hilfe! Oh, du meine Güte! Oh. Halte durch, Schlumpfine! Ich bin gleich da! 95, 96, 97, 98. Alle sind hier, aber wo sind Handy und Schlumpfine? Ja, wo sind sie denn? Ja, wir müssen sie finden. Glaubi, Klamsi, Muffi, kommt mit mir! Ich hasse Stürme. Diesmal gehst du zuerst, Klamsi. Ja, schön, Schlumpf. Oh. Ich warne dich, Klamsi, wenn du meine Geduld nicht brauchst. Im Dorf sind sie nicht. Wir sehen am Fluss nach. Gewinn geangelt. Oh, Gargamel, du bist aber hübsch. Du hast wohl deinen kleinen blauen Verstand verloren. Was denn? Der Sturm ist schon vorbei? Verflixt. Und ich habe bloß einen elenden, verdorbenen, erbärmlichen Schlumpf gefangen. Ich hätte mehr Sturmpulver benutzen sollen. Oh, du lieber Gargi, du bist einfach wunderbar.
wunderbar. Lieber Gargi, wunderbar? Ihre Reise hat sie ganz offensichtlich irre gemacht, Azrael. Und sein süßes Miezekätzchen. Bist das tatsächlich du, Azrael? Schlumpfine, Handy! Schlumpfine, juhu, wo bist du? Oh ja, wo bist du denn nur? Ich hasse Schreien. Du, Papa Schlumpf, der Sturm hat Schlumpfine weggeweht, ich kann sie nirgends finden. Dann müssen wir weitersuchen. Ich möchte, dass ihr euch aufteilt. Und viel Glück! Ich hasse Aufteilen. Ich werde niemals zugeben, dass ich versagt habe, Azrael. Niemals, niemals. Wenn mein Plan nicht funktioniert hat, dann denke ich mir eben einen noch viel böseren aus. So lange, bis kein Schlumpf mehr übrig ist. Oh, diese ganze Arbeit, mein kostbares Sturmpulver, das Riesennetz und kein einziger Schlumpf außer... Sei bitte nicht traurig. Ich bin doch hier, Gargi. Sei still, du nichtswürdige, erbärmliche Schlumpfine. Oh, aber du bist so süß und kuschelig. Du bist Musik, du bist Poesie, du bist... Hör auf, ist ja ekelhaft. Aber... Kein Wort mehr, bis ich herausgefunden habe, was ich tun soll, sonst verfüttere ich dich an Azrael. Ich hab's, ja, das ist es. Ich mache dich wieder zu meiner Sklavin, so wie du warst, als ich dich erschaffen habe. Nanu, das ist doch von Schlumpfines Kleid. Oh, unsere Häuser. Ich möchte wissen, wer... Gargamel. Oh nein, wenn Schlumpfine diese Brille aufhat. Das ist sie. Sie singt. Sie muss die Brille aufhaben. Arme Schlumpfine, ich wünsche so sehr, dass sie mich mag. Das hier ist für dich, Schlumpfinchen. Wenn ich wieder Macht über dich habe, wirst du mir alle Schlümpfe direkt in die Hände liefern. Und jetzt weg mit dieser nichtswürdigen Brille. Oh, entsetzlich. Du bist ja wie der alte, schreckliche Wiener. Ich komme, Schlumpfine. Das war nur die Brille. Du bist immer noch genauso scheußlich wie vorher. Ja, das ist richtig. Ich bin schrecklich und widerlich. Ist das nicht wunderbar? Und jetzt zur Sache, Schätzchen. Nein, bitte nicht. Das ist Schlumpfine, Papa Schlumpf. Wir müssen sie da unbedingt rausholen. Ich hasse Gargamel. Nach einem netten kleinen Bad in diesem Gebräu wirst du genauso böse sein wie ich. Hier, Schlümpfe! Aua! Oh je! Ja, Schlumpfine, lauf! Gargamel, lass sie frei! Sagtest du eben freilassen? Niemals, niemals, Azrael! Pass auf sie auf, während ich mich um Schlumpfine kümmere! Du bist gemein, böse und schrecklich, Gargamel! Oh, mehr, mehr! Das ist Musik in meinen Ohren! Großmaul hungrig auf Leckeres. Wer? Oh nein! Großmaul haut sich bauchvoll. Oh, ja, natürlich, Großmaul. Alles, was ich habe, ist in diesem Schrank da. Das ist alles meine Schuld, Papa Schlumpf. Wenn ich die schlumpfarbige Brille nicht gemacht hätte. Eine schlumpfarbige Brille? Und funktioniert sie? Und wie? Das ist ja das Problem. Möglicherweise kommen sie uns jetzt zunutze, Handy. Großmaul, Mörder hungrig. Aber ich hab dich mehr. Ich werde sehr wütend, wenn ich hungrig bin. Oh, Herr Großmaul, ich kann Ihnen sagen, wo Sie all das Essen finden, das Sie verputzen wollen. Alles, was ich verputzen will? Jam, jam, jam. Was halten Sie von der leckeren Brille, die da drüben liegt? Brille? Überzeugen Sie sich selbst. Nein! Nein, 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 nicht! Ah, Zauberer sieht wirklich zum Fressen gut aus. Katze auf! Oh nein, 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 nein! Du irrst dich, Großmaul! Es ist doch nur diese Brille! Weg von Azrael!
aus Maul mag essen. Nein, nein, verschwinde, hau ab, ich bin nicht das, was du denkst. Ich hasse Lachen. Ein Hoch auf Schlumpfine! Schlumpfine! Schlumpfine wird mich nie mögen. Juhu, Handy! Kommst du nicht mit zu meiner Feier? Handy, hast du was? Na los, Schlumpfine, schlumpf mir mal was Gehöriges direkt hierher. Ich verdiene es. Was echt Gutes? So doll, wie du nur kannst. Handy, bist du sicher? Das meine ich ganz in echt. Also dann, es geht los. Oh, aber ich dachte, du bist mir böse wegen der ganzen Scherei mit der Brille und so. Um dich zu mögen, brauche ich doch nicht diese Brille, Handy. Brauchst du nicht? Nein, ich mag dich nämlich genauso, wie du bist, Handy. Wirklich? Oh Mann! Dann kriegst du von mir das schlumpfigste Geschenk, das es gibt. Ich hasse überrannt werden. Es wird Zeit. Ja, Papa Schlumpf. Es ist ja nicht möglich, dass ein Schlumpf hier seinen Schlaf findet. Steh auf, du Faulpelz. Papa Schlumpf hat uns eine sehr wichtige Mitteilung zu machen. Komm schon. Na klar, Harmonie, geh schon vor. Ich komm gleich nach. Heute, meine lieben kleinen Schlümpfe, ist Valentinstag. Hurra! Valentinstag! Hurra! Ich liebe den Valentinstag. Der schlumpfigste Tag im Jahr. Der Tag, an dem die Liebe und die Freundschaft gefeiert wird. Und an dem wir uns vorbereiten auf den Besuch von Cupido. Ein Hoch auf Cupido! Ich liebe Cupido! Ich hasse Cupido! Wuffi, meine Freunde, es gibt viel zu tun. Also schlumpfen wir los. Ja, Papa Schlumpf! Für meinen großen Fan... Ich? Schnuckiputz. Eins für Papa Schlumpf und zwei für mich. Eins für Joki und drei für mich. Und dann vier für mich. Und ich wünsche dir einen frohen Valentinstag, Torti. Frohen Valentinstag. Was denkst du, tust du gerade, Clumsy Schlumpf? Oh, ich pflücke gerade ein paar Valentinsblumen für Schlumpfine. Du findest doch keine Blumen unterm Schnee. Oh, wirklich nicht? Natürlich nicht. Das weiß doch jeder Schlumpf. Oh, die Zeit fließt dahin wie ein reißender Fluss. Welch liebliches Wesen erhält diesen Valentinsgruß? Ah, ich schenke Hefti ein großes Valentinsherz, weil er so stark ist. Und dann noch eins für Poeti, weil er so sensibel ist. Oh, und noch ein süßes kleines Herz für Torti, weil er den leckersten Kuchen backt. Und noch eins für Clumsy, sonst fühlt er sich ausgeschlossen. Und was ist mit Papa Schlumpf und Handy und Joki und Fauli und Schlaubi? Das ist ja so verrückt werden! Oh, und den einen habe ich ganz vergessen, wenn ich doch nur für ihn ein Herz machen könnte. Oh, für meinen einzigen, großherzig mutigen, unwiderstehlichen Prinz Schlumpf. Wo kann ich ihn nur finden? Cupido! Er wird ihn sicher für mich finden. Lieber Cupido, bitte lass meinen Valentinswunsch in Erfüllung gehen. Juhu, meine kleinen Waldfreunde, wo steckt ihr? Hallihallo, ich bitte euch, warum seid ihr denn so ängstlich? Ich bin es nur, Cupido. Ihr Verhalten verstehe ich nicht. Wissen Sie denn nicht, dass nur die Liebe allein die Welt bewegt? Meine Güte, was ist denn das? Der erste Liebesvogel der neuen Saison. Die Liebe findet immer einen Weg, doch dass sie gleich so hart zuschlägt. So, Asael, gleich sind wir bei den von mir so genial entwickelten Schlumpfhallen.
Voilà, endlich habe ich euch Schlümpfe gefangen. Ich weiß, dass ihr Schlümpfe da drin seid und jetzt gehört ihr alle mir. Mir ganz allein. Was ist denn das? Überraschung! Ich hab mal einen Valentinstag. Diese Biester wollen mich zum Narren halten. Was steckt hier drin? Ach, je, ein Schlumpfbirnvogel. Er ist zwar kein Schlumpf, aber doch zumindest ein Abendessen. Oh, wie ich diese kleinen, widerlichen blauen Biester hasse! Gargamel ist eine so böse Kreatur, es wird nicht viel nützen. Doch es ist einen Versuch wert. Sie haben es gewagt, mit meinen Fallen zu spielen! Einst wird der Tag kommen, an dem ich euch kriege. Und wenn es das Letzte ist, was ich tue. Ich hoffe, ihr hört das. Ich schnappe euch. Der Welt würde es doch viel besser gehen, wenn man euch unnütze Dinger pökeln, braten, rösten und grillen würde. Es ist völlig sinnlos, denn Gargamel hat ein Herz aus Stein. Der einzige Weg, wie er sich verlieben könnte, wäre, wenn er eine Frau träfe, deren Herz genauso hart ist wie seins. Es muss doch eine Möglichkeit geben, diese Biester zu fangen. Denk, Azrael, denk, denk, denk. Ich werde erst mal was essen. Mit einem vollen Magen kann ich viel besser denken. Hm, sieht das Vögelchen nicht lecker aus, Azrael? Aus! Hey, was haben wir denn da? Lieber Cupido, bitte lass meinen großen Valentinswunsch in Erfüllung gehen. Schicke mir einen schönen, intelligenten, galanten und starken Prinzen Schlumpf. In liebe Schlumpfine. Das ist ja perfekt. Mithilfe dieses dummen Vogels schnappen wir uns Schlumpfine und all die anderen ekelhaften Schlümpfe. Ihr landet alle in der Suppe. Nein, nein, nein. Nicht zu gebrauchen. Viel zu kurz. Zu lang. Zu fett. Zu dumm. Du bist nicht geeignet. Nicht mal annähernd. Nein, nein, nein. Falsch, falsch! Geht mir aus den Augen! Die Zeit läuft mir davon und noch immer keine Katze! Irgendwo da draußen gibt's die perfekte Katze. Eine, die den Anforderungen ägyptischer Priester voll genügen würde. Und die die magischen Kräfte des Wunschbrunnens entfesseln wird. Ich muss diese Katze finden. Heute noch. Denn sonst wird der Mond die Sonne wieder nicht verfinstern für weitere 1000 Jahre. Ich weiß, dass dieser Kater existiert. Aber wo? Ich habe alles durchsucht. Oben wie unten. Doch möglicherweise nicht weit unten genug. Gargamel, dieser alte Dummkopf, er hat auch eine Katze. Sie liebt mich. Sie liebt mich nicht. Sie liebt mich. Entschuldige bitte, würdest du so freundlich sein? Ich versuche zu schlafen. Oh, hallo kleiner Vogel. Ich wünsche dir einen schönen Valentinstag. Hey, was hast du denn da? Das ist für mich. Mein erstes Valentinsgeschenk in diesem Jahr. Gib mal her. Man bekommt keine Valentinsgeschenke von Vögeln. Oh, ist ja doch ein Valentinsgeschenk. Aber nicht für dich. Sieh nur, das ist für Schlumpfine. Ja, wenn das so ist, dann will ich es ihr gleich mal bringen. Schlumpfine! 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 Ich hab da eine... Oh, Clumsy. Hier, Schlumpfine, das ist für dich. Ein Schlumpfbirnvogel hat's gebracht. Oh. Meine liebste Schlumpfine, ich kann ohne dich nicht mehr leben. Triff mich bitte in einer Stunde an der großen Eiche, gezeichnet Prinz Schlumpf. Oh. Ach, Herr Schlumpfine, ist alles in Ordnung mit dir? Oh, Clumsy, ich habe mich in meinem ganzen Leben noch nie schlumpfiger gefühlt. Ich danke dir. Das habe ich doch gern getan, Schlumpfine. Mein Valentinswunsch ist in Erfüllung gegangen. Mein geliebter Prinz Schlumpf wartet auf mich. Ich darf nicht zu spät kommen. Was zieht er nur für ein Kleid an? Nein, zu lang, zu kurz, zu alt. Oh. Prinz Schlumpf, hier bin ich. Prinz Schlumpf, sei doch nicht so schüchtern. Schlumpf, warum zeigst du dich nicht? Hier bin ich, Schlumpfine. Sieh nur her. Gargamel! Wen hattest du erwartet, du kleine blaue Kröte? Einen Prinz? Hier geblieben.
und ab ins Körbchen. Du hast mich hintergangen mit falschem Liebesgesäusel. Gargamel, du bist böse, hinterhältig, ekelhaft und widerwärtig. Oh, Schlumpfine, ich mag es, wenn du dich so aufregst. Ah, das wirst du mir büßen, du Ratte. Die Schlümpfe werden mich schon retten. Das ist genau das, was ich mir sehnlichst erhoffe. Oh, ich brate ein paar, ich koche ein paar, der Rest ist mit Heuer und Holz. Ich leg sie ein paar in Wein und aus Sechsen mach ich Gold. Irgendwo in diesem Buch finde ich bestimmt die richtige Idee für Schlumpfines Valentinsgeschenk. Naja, großer Schlumpf, das ist ein ganz besonderer Valentinstag. Heute findet eine totale Sonnenfinsternis statt. Das bedeutet, wenn zum Zeitpunkt der Sonnenfinsternis ein böses Wesen einen bösen Wunsch ausspricht, dann... Es ist gut, dass keiner die Zauberkraft des Wunschbrunnens kennt. Bring diese Botschaft dem Zauberer Gargamel. Nur noch 3 Stunden bis zur Sonnenfinsternis. In 3 Stunden erfüllt sich mein Wunsch. Am Baum des Lebens nagt die Zeit wie ein hungriger Biber. Dichtkunst ist schön, doch ich esse lieber. Kunstbanause. An diesem Ort halte ich mich am liebsten auf. Wenn nur Muffi Schlumpf nicht wäre. Hier hinterließ ich schon viele zufriedene Herzen. Ich hasse Valentinstage. Oh nein, all mein Bemühen ist bei diesem Schlumpf sinnlos. Valentinstage, Schlumpfine! Schlumpfine, Schlumpfine! Hallo, Schlumpfine! Papa Schlumpf, Papa Schlumpf! Schlumpfine ist verschwunden. Wir haben nur diesen Brief in Ihrem Haus gefunden, Papa Schlumpf. Und in dem steht, meine liebste Schlumpfine... Triff mich bitte in 1 Stunde an der großen Eiche, gezeichnet Prinz Schlumpf. Das kann nur eine Falle von Gargamel sein. Gargamel! Nehmen wir uns, meine kleinen Schlümpfe. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Ja, Papa Schlumpf, auch wenn wir dich nicht hätten. Oh, Schlumpfine, da siehst du, wie dein kleines, dummes Herz dich in Gefahr gebracht hat. Liebe macht blind und Gargamel gehört sicher nicht zu denen. Ah, wartet auf mich! Gräm dich nicht, meine kleine Schlumpfine. Deine Freunde werden dir bald Gesellschaft leisten. Was willst du, du krummschnäbliger Knochensack? Was soll das, du Flattermann? Von wem wohl dieser Brief ist? Mein lieber Gargamel, dein Kater könnte genau der sein, nach dem ich schon so lange suche. Wenn dein Kater meinen Anforderungen entspricht, werde ich dich reichlich mit Gold belohnen. Dies Angebot gilt nur bis zum Nachmittag des diesjährigen Valentinstages, gezeichnet Chlorhydris. Mit Gold? Am Valentinstag? Ja, das ist ja heute. Ich würde ja zu gern wissen, was diese alte Schabracke mit dem Flohsack will. Azrael, hier geblieben. Wir werden jetzt einen kleinen Ausflug machen. Und zwar wir alle 3. Doch zunächst werde ich eine kleine Überraschung für deine Freunde vorbereiten. Psst. Hefty Beauty Torty, öffnet die Tür, aber seid vorsichtig. In Ordnung, Papa Schlumpf. Oh. Was ist, Papa Schlumpf? Vorsichtig, seid auf alles gefasst. Ja, Papa Schlumpf. Papa Schlumpf. Oh nein! Was gibt's denn, Papa Schlumpf? Eine Nachricht von Chlorhydris. Hä? Wer ist das? Sie ist eine sehr böse Hexe und sie hat vor, Azrael zu kaufen. Diese alte Katze? Oh, das ist mit Abstand das Witzigste, was ich je gehört habe. Das ist leider nicht so witzig, Jokey. So unglaublich die Sache auch klingen mag. Es besteht die Chance, dass Azrael der Schlüssel ist, den Chlorhydris benötigt, um die Mächte des magischen Wunschbrunnens freizusetzen. Der magische Wunschbrunnen? Es bleibt nur noch wenig Zeit bis zur Sonnenfinsternis. Wir müssen uns beeilen. Hör auf zu wimmern, du selbstsüchtige Katze. All die Jahre habe ich dich durchgefüttert. Es ist Zeit, dass du mal was für mich tust. Chlorhydris. Bist du hier? Chlorhydris, hallo. Willkommen, Gargamel. Willkommen. Ah, fantastisch. Du hast ja deine Katze mitgebracht. Ja. Und ich bin hier wegen meines Goldes. Und was ist das? Was ist das für ein Ding? Ich bin kein Ding, ich bin Schlumpfine. Oh, sie ist nur ein Maskottchen. Nun, jeder hat das Recht auf seinen eigenen Spleen. Zunächst will ich sehen, ob die Maße stimmen. Sehr gut, sehr, sehr gut. Ja, in der Tat perfekt. Perfekt.
Endlich habe ich dich gefunden, mein wundervolles Kätzchen. Jetzt bist du mein. Welch ein Glück. Also abgemacht. Die Katze gehört dir und das Gold gehört mir. Ja, natürlich. Und hier ist die vereinbarte Bezahlung. Hungrig, mein Liebling? Nein, nein, nein. Vergiss die kleine Schlumpfine. Wir haben wichtigere Dinge zu tun, Kätzchen. Lass mich sofort hier raus, du alte Hexe. Wir dürfen die Sonnenfinsternis nicht verpassen. Nur dann werden die Kräfte des magischen Wunschbrunnens freigesetzt. Sonnenfinsternis? Magischer Wunschbrunnen? Wenn ich diesen Brunnen nur finden könnte, dann würde ich mir meinen Prinzen wünschen. Das wirst du büßen, Chlorhydris. Das Einzige, was du bekommen wirst, sind Flöhe. Endlich! Der Tag ist gekommen, wo ich mich an dieser elenden Welt rächen werde. Ich werde mir eine Welt ohne Liebe erschaffen. Was für ein furchtbarer Wunsch! Ich muss es verhindern! Ist es noch weit, Papa Schlumpf? Nein, nicht mehr sehr weit. Wie weit ist es denn auf Papa Schlumpf? Es dauert nicht mehr lange. Ist es noch sehr weit, Papa Schlumpf? Ja, ist es. Ich muss den Wunschbrunnen vor Chlorhydris finden. Der freie Wunsch muss mir erfüllt werden. Es ist meine Katze, also ist es auch mein Wunsch. Und mit diesem Wunsch werde ich sie vernichten, diese ekelhaften Schlümpfe, und zwar ein für alle Mal. Niemand stiehlt meine Katze und kommt ungestraft weg. Wir haben es gleich geschafft, Azrael. Hinter dem Wald der vergifteten Dornen steht der Wunschbrunnen. Ganz recht, mein Liebling. Keiner kann dir in diesem Wald was antun. Und mir auch nicht, solange ich dich bei mir trage. Das königliche Blut in deinen Adern kann diese Dornen in Staub verwandeln. Bitte schön, überzeug dich. Diese giftigen Dornen haben keine Macht über dich. Du bist von königlichem Blut. Macht euch hinweg, Dornen. Ihr habt euren Meister gefunden. Und das ist Azrael. Sehr gut, Azrael. Sieh nur, die Sonnenfinsternis hat begonnen. Ihr Bestien, seht her. Das ist der König von Bast. Oh, Bastagama! Oh, Bastagama! Klaut einfach meine Katze. Sehr gut gemacht, mein Liebling. Ausgezeichnet. Du bist von den Göttern gesegnet. Ich hätte nicht gedacht, dass die Suche nach dem magischen Wunschbrunnen so eine harte Arbeit ist. Dieser Wald sieht ja schaurig aus. Ich muss den magischen Wunschbrunnen noch vor Chlorhydris finden, damit ich mir endlich meinen Prinz Schlumpf wünschen kann. Ach du lieber Himmel, die Sonnenfinsternis hat schon begonnen. Ich muss mich beeilen und darf nicht meinen Mut verlieren. Oh, das ist kein schöner Ort. Ganz und gar nicht. Lass mich los, ihr gemeinen Dorn hier. Sei tapfer, Schlumpfine. Du, Cupido, wie schön, dass du da bist. Ich bin auch sehr froh, dich zu sehen. Aber was in aller Liebe machst du in dieser unwirklichen Gegend? Chlorhydris ist auf dem Weg zum magischen Wunschbrunnen und ich muss ihn noch vor ihr erreichen, damit ich mir meinen geliebten Prinzen wünschen kann. Du weißt hoffentlich, Schlumpfine, der beste Ort, wo man die Liebe finden kann, ist nicht in einem Wunschbrunnen oder in einem Prinzen, sondern in deinem eigenen Herzen. Das erzählst du besser, Chlorhydris. Sie ist auf dem Weg zum Wunschbrunnen. Um ihren teuflischen Plan zu erfüllen, dass die Liebe aus der Welt verschwindet. Eine Welt ohne Liebe ist eine Welt ohne Leben. Wir müssen sie unbedingt aufhalten. Ich muss sofort Papa Schlumpf informieren. Und jetzt gib mir deine Hand. Wir sind an unserem Ziel angelangt. Da ist der Wunschbrunnen. Die Erfüllung meines Traumes von einer Welt ohne Liebe. Der Traum meines Lebens, den ich mit dir wahrmachen werde, mein Kätzchen. Oh! Ihr Ausgeburten der Hölle, Azrael ist von königlichem Blut. Lasst uns passieren. Kehrt in euren Feuerschlamm zurück, ihr Ungeheuer, oder der Fluch des Bastgottes wird euch treffen. Verschwindet, bevor er die Sonne verlöscht. Papa Schlumpf, ist es noch sehr weit? Willst du jetzt wohl endlich ruhig sein? Papa Schlumpf, Papa Schlumpf.
Ich habe Schlumpfine im Wald der vergifteten Dornen gefunden. Geht es dir gut? Ja, aber der Rest der Welt ist bald in großen Schwierigkeiten. Diese Chlorhydris ist auf dem Weg zum magischen Wunschbrunnen, um sich eine Welt ohne Liebe zu wünschen. Eine Welt ohne Liebe? Schnell, schnell, meine kleinen Schlümpfe, wir dürfen keine Zeit verlieren. Gleich ist es soweit, Azrael. Hier, mein Kätzchen, du musst ganz ausgehungert sein. Und nun, mein Liebling, ist der Augenblick gekommen. Deine Katzenseele muss den Mächten des Brunnens übergeben werden. Chlorhydris war schon vor uns da. Oh, hoffentlich komme ich nicht zu spät. Mir nach, Schlümpfe, schnell! Magischer Brunnen, hör meine Worte. Ich stehe hier an heiligem Orte. Die Katze geweiht den dunklen Gestalten. Lasst nun eure Mächte walten. Ah, Gargamel! Keiner, der mich hintergeht, kommt ungestraft davon. Auch du nicht. Sei doch still. Aha! Die Katze geweiht den dunklen Gestalten. Lasst nun eure Mächte walten. Ihr schrecklichen Wesen aus finsteren Welten, hört meinen Wunsch, denn nur er soll gelten. Großer, mächtiger Bast! Attacke! Ihr könnt mich nicht aufhalten. Niemand kann mich aufhalten. Es ist zu spät. Die dunklen Mächte sind... Ich werde dich aufhalten. Die Sonnenfinsternis. Die Kräfte des Kosmos sind nun für mich ausgerichtet. Nun hör meinen Wunsch. Nein! Magischer Brunnen! Ich wünsche mir, dass all diese ekelhaften Schlumpfe... Du elender Dummkopf! Magischer Brunnen! Magischer Brunnen! Ich wünsche, dass alle Lebewesen... Oh, Gargamel, Liebster, lass mich dir helfen! Chlorhydris! Süße Chlorhydris! Oh, Darling! Igitt! Liebe macht tatsächlich blind! Magischer Wunschbrunnen, ich wünsche mir, dass mein Prinz Schlumpf... Pass auf, Papa Schlumpf! Ich wünsche uns alle dorthin zurück, wo wir hingehören! Nein! Out! Endlich sind wir alle sicher und gesund wieder zurück. Oder fehlt einer? Nein, wir sind alle gesund wieder zurück. Und für die nächsten 1000 Jahre wird es am Valentinstag keine Sonnenfinsternis geben. Naja, aber das war so ein denkwürdiger Tag, dass ich ihn in meinem Kalender anstreichen werde. Herr Schlumpfine, es tut mir ja so leid, dass du deinen Prinz Schlumpf nicht gefunden hast. Oh, aber nicht doch, Klamsi, ich hab ihn gefunden. Hä? Nicht nur einen, sogar viele Schlumpfprinzen. Alle tapfer genug, um ihr Leben für mich zu riskieren. Ich liebe euch alle! Ja! Meine Arbeit ist damit beendet. Auf Wiedersehen im nächsten Jahr, Schlümpfe. Auf Wiedersehen, Rubino! Nur nicht im Valentinstag! Ich hasse Valentinstage immer noch. Ich lasse es. Gegen so eine Einstellung bin ich sogar machtlos. Geier bloß auf! Wenn dieses lausige Vieh ohne meine Zauberer- und Hexenwochenschau zurückkommt, verwandle ich ihn in einen Totaal. Und dann werde ich ihn gut würzen und durchbraten. Oh, mein geliebter kleiner Paradiesvogel! Du hast sie! Ich wusste, du schaffst es! Oh, oh, er ist es! Harlekin, mein Held! Könnten wir nur zusammenkommen! Zusammen wären wir beide beinahe unschlagbar. Oh. Oh. Oh, es muss doch eine Möglichkeit geben, ihm zu begegnen. Oh. Wieso sitze ich hier rum und warte auf seinen Besuch? Ich könnte doch einfach zu Harlekin hinfliegen. Es ist doch nur ein paar Besen oder in diesem Fall ein paar Geiermeilen entfernt. Kannst du nicht ein bisschen schneller fliegen, sonst hol dich der Geier. Siehst du, Azrael, das waren Schlümpfe. Das heißt, hier ist ein Schlumpfpfad. Und wenn sie zurückkommen, diese widerlichen kleinen Schlümpfe, dann werden sie hier wie die Fliegen auf dem Fliegenpapier festkleben. Achtung, da hinten kommen sie schon. Versteck dich, Azrael.
Tut mir leid, aber ich dachte, ich hätte eben jemanden gesehen, der auf einem Geier reitet. Zu Fuß wäre ich schneller bei Harlekin. Setz mich sofort hier ab. Ich meinte nicht runterschmeißen, du blöder Vogel. Und vergiss nicht zurückzukommen, wenn du mich so pfeifen hörst. Und so schnell wie möglich, verstanden? Du Dummer. Alter Federsack, ich könnte langsam einen neuen Vogel gebrauchen. Ich höre sie kommen, Sturm damit hier. Was ist das? Haha, hab ich euch. Borgata? Wirklich witzig, Gargamel. Wirklich witzig. Und jetzt befrei mich gefälligst, du Blödmann. Du bist selbst reingetreten, also sieh zu, wie du wieder rauskommst. Du willst es so. Hoffentlich lernt sie jetzt endlich mal ihre lange Nase nicht dauernd in meine Angelegenheiten. Ah, was ist denn das? Lass mich sofort runter! Also bitte, ganz wie du willst. Ah, nein! Ach, bitte, Hogata, süße kleine Hogata, lass mich gehen, bitte. Ich tue auch, was du willst. Was könnte so ein Teufel wie du schon für mich tun? Gar nichts. Außerdem beschäftigen mich wichtigere Dinge. Ich wünschte, ich würde Harlekin dem Großen vorgestellt werden. Er ist wirklich der schönste und wunderbarste Zauberer von allen. Harlekin der Große? Oh, der gute alte Harlekin. Also du musst wissen, dass Harlekin ein sehr guter Freund von mir ist. Guter alter Harley. Gerade letzte Woche. Du kennst ihn? Wieso hast du das denn nicht gleich gesagt, mein lieber, süßer Gargamel? Aha! Du musst mich ihm vorstellen. Vielleicht, aber was springt denn für mich dabei raus? Naja, also wenn du es so sehr auf diese kleinen Schlümpfe abgesehen hast, dann habe ich genau das Richtige für dich. Ja, denn ich habe eine magische Pfeife, die Schlümpfe aus jeder Entfernung anzieht. Ach, das ist ja interessant. Lass mal sehen. Du wirst sie sehen. Erst musst du mich ihm vorstellen. Du kriegst die Pfeife erst, wenn Harlekin mich besucht hat. Was hältst du von heute Abend? Einverstanden. Komm, Azrael. Oh, Papa Schlumpf. Was machen wir, wenn Gargamel diese Pfeife wirklich kriegt? Kommt, meine lieben Schlümpfe. Wir müssen Gargamel davon abhalten, diesen Zauberer Harlekin einzuladen. Wer auch immer das ist. Oh, wie wunderbar. Mein Harlekin kommt mich besuchen. Harald! Wo ist denn mein kleines Taubileinchen? Also, diese alte Hexe will den großen Zauberer Harlekin kennenlernen. Mein guter alter Freund Harlekin der Große. Wenn sie unbedingt will, bekommt sie, wonach sie verlangt, Azrael. Wollen mal sehen. Ja, das sollte gehen. Und wenn meine Verkleidung erst komplett ist, wird diese alte Hexe mit Sicherheit keinen Unterschied feststellen. Ja. Er hat gelogen, er kennt diesen Harlekin gar nicht. Viel wichtiger ist, wir müssen sie davon abhalten, ihm die magische Pfeife zu geben. Soviel ich weiß, ist ihr Schloss sehr weit weg von hier, Papa Schlumpf. Nicht, wenn uns Federchen hinfliegt, Schlumpfine. Seine Federn tragen uns hin. Nein, meine kleinen Schlümpfe. Wo habe ich sie nur hingetan? Wo? Oh, hier ist sie, ja. Meine entzückende Spieldose. Ich hoffe, sie funktioniert noch. Oh, wie romantisch. Ja, mein heutiges Rendezvous wird wie ein Traum sein. Er wird nicht widerstehen können. Oh, dabei fällt mir meine sogenannte magische Pfeife ein. Meine Vogelpfeife, genauer gesagt. Dieser bescheuerte Dumpatz Gargamel wird es nie merken, dass sie unecht ist. So werde ich das hässliche Warzengesicht zum Narren halten. Ausgezeichnet. Und jetzt, Azrael, bist du an der Reihe. Schon gut, Azrael, es tut überhaupt nicht weh. Azrael, komm endlich. Wir können doch die liebe alte Hogata nicht so lange warten lassen. Azrael! Ah, eine kleine Krötenwarze und eine Prise Wassermolchaugen. Eine Kleinigkeit für Harlekin. Jetzt fehlt nur noch ein bisschen Parfüm.
die Essenz von zwei Stinktieren. Ah, da kann keiner widerstehen. Bin ich nicht wunderschön? Wenn Harlekin der Große nicht gleich auftaucht, dann verwandle ich diesen Dummkopf Gargamel in einen Wurm. Ach was, er ist sowieso schon ein Wurm. Oh, das wird bestimmt der liebe Harlekin sein. Ah. Oh, hallo Harlekin. Nein, so eine Überraschung aber auch. Also du bist die große Hogata und mein lieber Freund Gargamel lässt dir schöne Grüße ausrichten und... Oh, Gargamel, das ist ja wirklich ausgesprochen nett von ihm. Nun gut, komm herein. Komm. Danke, Madame. Da ist es. Papa Schlumpf, denkst du etwa, dass Gargamel schon da ist? Wie wäre es denn mit einer kleinen Erfrischung nach der langen Reise, Harlekin, Süßer? Ja. Ja, es ist köstlich. Was ist es? Das ist eine kleine Spezialität von mir. Sie heißt Schneckenmilch. Köstlich, Madame. Vielleicht noch einen? Bleib in der Nähe, wir brauchen dich noch. Nein, danke, Madame, das war genug. Ich kann sowieso nicht lange bleiben. Papa Schlumpf, da ist die magische Pfeife. Also, ich komme nur vorbei, um die magische Pfeife für meinen alten Freund und Kollegen Gargamel den Großen zu holen. Er sagte... Was? Du willst schon wieder verschwinden? Du bist doch eben erst angekommen. Oh, komm schon, lass uns ein wenig plaudern. Setz dich. Ist das nicht bequem? Weißt du, Harlekin, dein Charme ist unwiderstehlich. Jetzt werden wir ein wenig tanzen. Oh, eigentlich tanze ich nie und ich muss jetzt wirklich gehen. Das ist doch zu schlumpfig, um wahr zu sein. Ich weiß nicht, was über mich gekommen ist. Ich tanze heute zum ersten Mal. Wirklich? Du tanzt so? Autsch! Anmutig so. Autsch! Zärtlich. Autsch! Und ich dachte nur, du wärst ein Tollpatsch. Magische Pfeife. Schnell, wir können nicht mehr warten. Verschwinden wir, bevor ihr sie auch noch benutzt. Oh, weil schnell weg hier. Harlekinchen, wo versteckst du dich, mein kleiner Schatz? Ich habe die magische Pfeife, Azrael, ich habe sie. Es war allerdings ein hartes Stück Arbeit, heranzukommen. Ach, ich weiß, dass du schüchtern bist, doch das ist lächerlich. Harlekin, Hallöchen. Oh, na gut, ich weiß, er kommt wieder. Ach, was für ein Mann. Und wie verliebt er ist. Aber ich weiß ja, ich habe Charme, bin außerdem bildschön. Ich habe einen Bart. Einen Bart? Ah! Oh! Oh, Gargamel! Wo ist er? Wo ist dieser Betrüger? Hier sind wir bestimmt sicher. Also kommt raus, ihr blauen Schufte. Kommt raus, wo immer ihr seid. Sind wir schon außerhalb der Reichweite der magischen Pfeife, Papa Schlumpf? Na, das hoffe ich doch, Schlumpfine. Oh nein! Nichts zu sehen von den Schlümpfen. Vielleicht habe ich einfach nicht laut genug gepfiffen. Schnell, da drüben ist er. Es funktioniert, die magische Pfeife funktioniert. Was ist denn das? Die magische Pfeife? Das ist gar keine magische Pfeife, Jockey. Das ist sogar das Vogelruf. Was? Ein Vogelruf? Oh, bitte, Hogata. Ich habe meine Lektion gelernt. Bitte stell das Ding ab. Aber allerliebster Harlekin, was hast du denn nur? Es spielt doch unser Liebeslied. Los, tanz, du miserabler Zauberer, du ekelhafter Dummbatz. Los, tanzen! Oh ja, selbstverständlich, Hogata.
bekommt den allerschönsten Spielplatz, den ich je gesehen habe. Tja, da kommt eine Rutsche hin, dort eine Wippe, Schaukeln und ein buntes Karussell. Fantastisch, das wird ein toller Platz. Ich kann schon gar nicht mehr abwarten. Das ist mir ganz neu, dass du dich so gerne auf Spielplätzen rumtreibst. Ich meine, ich kann's gar nicht abwarten, bis unser Baby hier spielt. Also, Schlumpfine, lass uns noch mal sehen, wo das Karussell hinkommt. Geh ein Stück nach rechts, Klamsi. Jetzt wieder nach links. Gut, und jetzt zurück, aber nur einen winzig kleinen Schritt. Ja, alles klar, Schlumpfine. Auweia! Schon wieder, das darf doch nicht wahr sein. Ich hoffe nur, Klamsi hat sich nicht verletzt. Was ist denn passiert? Klamsi ist ins Loch gefallen, das Farmi gegraben hat. Na sowas. Habe ich wirklich so ein tiefes Loch gegraben? Oh. Hey, ihr, was soll denn das Ganze? Wer sind Sie? Pitlick ist mein Name. Hier seht ihr einen echten Troll. Oh, ein Troll, mir schlottern die Knie. Runter von meinem Kopf! Oh, ja klar, Herr Pitlick, ganz ruhig bleiben. Bin schon weg. Na los! Wenn ich gewusst hätte, dass du so ungeschickt bist, hättest du auch oben bleiben können. Was für komische Wesen seid ihr überhaupt? Bitteschön, wir sind Schlümpfe, wie doch jeder sehen kann. Ich nicht. Hier bei Tageslicht sehe ich nicht besonders gut. Ihr seid für mich nur verschwommene blaue Punkte. Sie wollen sagen, Sie leben unter der Erde? Ja, ich bin nur raufgekommen, um mir mal eine vernünftige Mahlzeit zu besorgen. Und ein Bart würde auch nicht schaden. Ich habe schon seit Jahren nichts Richtiges mehr zwischen die Zähne bekommen. Immer nur Würmer und Insekten. Würmer und Insekten? Bäh. Wir würden uns sehr freuen, wenn Sie bei uns essen, Herr Pitlick. Oh, hallo. Zu wem gehört denn diese liebliche Stimme? Ich gehöre auch zur großen Schlumpffamilie. Dein Stimmchen klingt ganz anders. Du riechst auch so besonders. Wie Sie schon sagten, Sie haben sehr schlechte Augen, Herr Pitlick. Ja, sie gehört zu den besten von allen Schlümpfen. Sie ist Miss Superschlumpf. Oh, Handy, du kannst einem Komplimente machen. Sie ist eine Schlumpfine, Herr Pitlick. Eine Schlumpfine? Da bin ich aber neugierig. Ich habe noch nie eine Schlumpfine gesehen. Kommen Sie doch mit in unser Dorf, Herr Pitlick. Totti wird Ihnen ganz sicher was zu essen geben. Es mag ja sein, dass er ein Troll ist, aber er frisst wie ein Riesenmonster. Oh, Totti, dieser arme Troll hat immer nur Würmer und Insekten gegessen seit Jahren. Würmer und Insekten? Mir wird schon schlecht, wenn ich nur daran denke. Wonach suchen Sie denn schon so lange unter der Erde, Herr Pitlick? Nun ja, ich weiß, dass dort mein Schatz liegt. Ganz tief unter der Erde. Ach, ein Schatz? Man nennt es die Höhle der Edelsteine. Dort gibt's Smaragde groß wie Schweine, Rubine groß wie mein Kopf und Diamanten. Niemand kann sich vorstellen, wie viele riesige Diamanten dort auf einem Haufen liegen. Ich nehme an, Sie wollen gleich wieder an Ihre Arbeit. Ja. Nein, ich glaube, ich bleibe doch ein Weilchen. Jetzt, wo ich die süße kleine Schlumpfine hier getroffen habe. Oh, Herr Pitlick. Für dich, du süßes kleines Ding. Das ist aber sehr, sehr aufmerksam von Ihnen, Herr Pitlick. Ich habe bisher noch nie einen Strauß Unkraut geschenkt bekommen. Ab heute wird dein Leben total anders werden. Lass dich überraschen. Wie jetzt? Na klar, wir beide werden den Rest unseres Lebens unter der Erde verbringen und gemeinsam werden wir auch die Höhle der Edelsteine suchen. Sie meinen unter der Erde? Na klar, genau das will ich, verstehst du? Wir beide werden heiraten. Das ist wirklich sehr schmeichelhaft, Herr Pitlick, aber ich befürchte, ich kann mein Dorf nie verlassen. Natürlich kannst du. Eine große Liebe überwindet alle Hindernisse. Wie wär's jetzt mit einem kleinen Kuss? Bitte nicht so stürmisch, Herr Pitlick. Hey, lass die Frau in Ruhe. Wir finden, es ist an der Zeit, dass du wieder abtauchst. Ihr seid ja eine feine Gesellschaft. Gut, ich verschwinde, aber wir werden uns wiedersehen. Jetzt musst du keine Angst mehr haben. Ich weiß eure Besorgnis wirklich zu schätzen. Aber ich bin in der Lage, auf mich selber aufzupassen. Vielen Dank! Ach du meine Güte, was hat sie denn? Sind die riesig? Diese Felsblöcke sind ideal für meine Gartenmauer, Hefti. Oh je! Pass auf, Schlumpfine! Da ist er schon wieder! Ich liebe Frauen, die so tun, als seien sie besonders schwer zu erobern. Ah!
Ich vermute, der wird so schnell nicht aufgeben. Ich weiß, du meinst es gut mit mir, Hefti, aber trotzdem würdest du bitte damit aufhören, mich immer zu beschützen. Aber Schlumpfine, ich bin doch nur... Er hat schon wieder versucht, sie zu entführen. Pitlick? Ja, Pitlick. Und Papa Schlumpf ist bei Mutter Natur wegen der Frühlingsplanung. Ja, Papa Schlumpf, wisst ihr, was man jetzt tun muss? Wir müssen diesen aufdringlichen Troll ablenken, bis Papa Schlumpf hier ist. Aber Schlumpfine will nun mal nicht, dass wir sie beschützen. Ganz egal, ob sie will oder nicht, wir müssen sie jetzt schleunigst aus dem Dorf bringen. Wie wollen wir das schaffen, Henny? Wir werden ihr sagen, dass Papa Schlumpf unbedingt ihre Hilfe braucht. Dann nehmen wir eine falsche Schlumpfine, um Pitlick reinzulegen. Pitlick sieht zwar nicht sehr gut, aber dumm ist er nicht. Ich weiß, aber es kann gut gehen, wenn sich einer von uns als Schlumpfine verkleidet. Ich muss ganz schnell aufs Feld, falls es regnet. Ich wollte schon immer mal helfen, Fami. Ich muss noch die ganzen Felsblöcke wegbringen. Dieser Troll ist ein ziemlich robuster alter Bursche, Hefti. Der Schlumpf, der den Mut hat, sich als Schlumpfine zu verkleiden, wird der stärkste und tapferste Schlumpf von uns allen sein müssen. Und du meinst natürlich, ich muss mal wieder dafür herhalten. Also, ich hab getan, was ich konnte. Einen Troll, der schlecht sieht und kaum Frauen kennt, kann man damit vielleicht reinlegen. Schlumpfine läuft irgendwie ganz anders als du, aber ich will ja nicht meckern. Quatsch mich bloß nicht von hinten an. Ich komme mir ganz schön blöd vor. Ist gar nicht leicht, ein Mädchen zu sein. Das kann ich mir gut vorstellen, besonders für einen so großen und starken Kerl wie dich. Ich finde trotzdem, dass du ganz großartig aussiehst, Hefti. Das ist mir ganz egal. Es sind die Schuhe. Die sind nicht zum Aushalten. Wie kann man nur freiwillig sowas anziehen? Ah, da ist ja mein hübsches Frauchen. Lauf, Hefti. Ich meine Schlumpfine, lauf! Laufen? In solchen Schuhen? Dein Stimmchen klingt ganz schrecklich. Hat sich meine kleine Schlumpfine erkältet? Oh ja, ganz bestimmt, Herr Pitlick. Kommen Sie mir bitte nicht zu nah, damit Sie sich bei mir bloß nicht anstecken. Ah, was für eine Frau. Jetzt kommst du aber mit mir. Und diesmal gibt es keine Widerrede. Nein. Nein, komm! Nein! Ich kann nur hoffen, dass Pitlick Sinn für Humor hat. Oh je, ich besitze so viele Diamanten und Rubine, wie man sich nur wünschen kann. Aber was hilft's mir? Es ist langweilig. Hier passiert nie was. Ja! Sieht ganz so aus, als hättest du irgendwo eine falsche Kurve erwischt, Pitlick. Genau betrachtet sind wir gar nicht so falsch hier. Hör mal, Pitlick, da ist etwas, was du wissen solltest. Ha! Wir haben sie gefunden, die Höhle der Edelsteine. Yippie! Ja! Nimm deine Riesenpranken von meinen Edelsteinen! Ich bin Guadiana, die mächtige Wächterin der Höhle der Edelsteine! Haha, das habe ich gebraucht! Eine kleine Abwechslung in meiner Freizeit! Wie hättet ihr es denn gern? Soll ich euch in Diamanten, Rubine oder Smaragde verwandeln? Ganz egal, die Höhle der Edelsteine werdet ihr nie wieder verlassen! Yeah. Na komm schon, Clumsy. Du hast es versprochen, mit mir zu wippen. Ich bin schneller als du überhaupt Clumsy sagen kannst. Freunde, Schlümpfe, dieser Troll Pitlick, er hat Hefti. Ah, meine Verkleidung hat gewirkt. Sie hat viel zu gut gewirkt. Er hat Hefti mit unter die Erde genommen. Dann müssen wir ihn suchen. Clumsy, du und Torti, ihr bringt sofort das Baby ins Dorf. Farmi und Zwirni, kommt. Mach mit mir alles, was du willst, Guardiana, aber bitte, tu meiner Freundin hier nichts zuleide. Freundin? Du meinst, einer von euch ist eine Frau? Sie ist die allerschönste Frau, die ich je getroffen habe. Sie ist die einzige Frau, die ich je getroffen habe. Vielleicht lasse ich dich doch ableben. Es kann ja ganz nett sein, von Frau zu plaudern. Wisst ihr, ich habe niemanden, mit dem ich mich mal aussprechen kann. Oh, Guardiana, ich würde zu gern mit dir reden. Wir haben so, so viel gemeinsam. Ich lenke sie ab und du buddelst deinen Weg hier raus. Durch dieses Loch müssen sie gerutscht sein. Schlumpf, Handy, ich muss mit dir reden. Du hast mich zu Papa Schlumpf geschickt, nur weil du mich vor diesem Troll beschützen wolltest. Das war aber nicht besonders einfallsreich von dir, Handy Schlumpf. Dieser Troll ist sehr gefährlich, Papa Schlumpf. Ja, das ist er. Jetzt hat er unseren Hefti. Hefti? Was will er denn mit Hefti? Tja, weißt du, wir haben Hefti perfekt als Schlumpfine verkleidet und... Oh nein, du meinst, Hefti ist meinetwegen in Gefahr. Wir müssen ihn retten, Papa Schlumpf. Schlumpfine hat recht. Los, meine kleinen Freunde, folgt mir. Auf geht's. Ist der Herr Pitlick ein höflicher Mann? Oh, er verwöhnt mich ja so, meine Liebe. Er wirkt wie ein Fels in der Brandung.
Auf den Mann ist wirklich Verlass. Ich muss endlich meine kleine Frau retten. Hefti, wo steckst du denn? Hallo, Hefti! Hier, meine Liebe, probier mal diese wunderschönen Ohrringe an. Hier ist ein dich liebender Troll zu deiner Rettung, Schlumpfine. Tja, Liebe macht doch sehr blind. Na, meinen Segen habt ihr. Ah, du knuddeliger kleiner Maulwurf. Mein Juwel. Da unten ist Licht, nur noch ein paar Meter. Na nu, ich bin doch sonst nicht so ein Schneller. Es wird aber auch Zeit, dass ihr euch mal blicken lasst. Es ist Hefti! Hefti, ist doch alles in Ordnung? Na klar, Pitlick will die Trolline heiraten, die ihr diese Höhle bewacht. Ich freue mich, dass er sich wieder verliebt hat. Und ich erst. Das sind gute Nachrichten. Das ist doch nicht alles. Sie wollen mich als Trauzeuge. Trauzeuge? La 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 la. Ja, der Frühling ist die Jahreszeit, in der alle Geschöpfe, ob groß oder klein, unendlich viel an die Liebe denken. Ja, und an Hochzeit. Ja, und an Hochzeit. Der Hase hat's aber verdammt eilig. Nicht mal Zeit für einen Imbiss. Wozu denn diese Eile, mein langohriger Freund? Ihr wollt morgen heiraten? Na, dann habt ihr ja noch einiges zu erledigen. Lasst euch nicht aufhalten. Und meine besten Wünsche. Liebe und Hochzeit. Liebe und Hochzeit. Für mich leider nicht. Wer auf der Welt würde mich schon heiraten? Hallo Fabi, ist das nicht der schlumpfigste Tag, den es je gab? Hier, ich schenke dir eine von diesen Blumen. Du kannst sie dir an den Hut stecken. Oh, das ist aber lieb von dir. Danke, Schlumpfine. Warum habe ich bloß immer so ein Kloß im Hals, wenn ich mit Schlumpfine reden will? Könnte es sein, dass ich in Schlumpfine verliebt bin? Ja, ich bin in Schlumpfine verliebt. Sie würde eine fantastische Braut abgeben. Aber in Bauern wie mich würde sie sicher nicht mähen, wenn ich sie nur irgendwie beeindrucken könnte. Ah, ich sollte ihr ein Gedicht schreiben. Das ist eine gute Idee. Da gibt's nur ein Problem. Ich kann keine schreiben. Aber ich kenne da einen Schlumpf, der kann das. Poeti, ich brauche deine Hilfe. Du, was kann ich denn für dich tun, Fermi? Ich muss Schlumpfine irgendwie zeigen, dass ich sie liebe. Und da dachte ich, du könntest... Ein Gedicht für dich schreiben, in dem du ihr deine Liebe offenbarst, aber mit Vergnügen. Aber es muss unter uns bleiben. Oh, ich werde schweigen wie ein Grab. Aber wo finde ich nur einen Schlumpf, der Schlumpfine diesen Brief überbringt? Ah, Muffi, aber natürlich. Muffi, würdest du bitte Schlumpfine diesen Brief bringen? Aber du musst mir schwören, niemandem davon zu erzählen. Ich hasse niemandem erzählen. Denk dran, kein Wort darüber. Oh, wer kann das wohl sein? Ach, du bist es, Muffi. Hallo. Ja. Oh, der kommt von einem heimlichen Verehrer. Oh, ich liebe heimliche Verehrer. Ich hasse heimliche Verehrer. Oh, wie elegant er sich ausdrückt. An seinem Gedicht kann ich erkennen, dass er sehr nett, wohlerzogen, romantisch, klug, liebenswürdig und schlumpfig ist. Ich werde ihm sofort eine Antwort schicken. Oh, Muffi, du musst heute noch meine Antwort überbringen. Aber es muss ein Geheimnis zwischen uns bleiben. Ich hasse Geheimnisse. Oh, heimlicher Verehrer, mein Herz steht in Flammen. Ich habe eine Gänsehaut, ich muss unbedingt deinen Namen erfahren. Heimlicher Verehrer, was hast du mit mir gemacht? Triff mich an der Eiche heute Abend so um 8. Sie meint mich, Muffi, sie will sich mit mir treffen. Oh nee, mit mir will sie sich nicht treffen. Mit ihrem heimlichen Verehrer. Vielleicht könnte mir ja jemand dabei helfen, charmant zu werden. Aber wer? Wo kann ich einen Schlumpf finden, der charmant, gebildet und wohlerzogen ist? Und gut aussehend nicht zu vergessen. Du hast deinen Schlumpf soeben gefunden. Aber ja, ich glaube, du bist genau der Richtige, der mir Charme beibringen kann. Aber du musst mir versprechen, dass es ganz unter uns bleibt. Du darfst es keiner Schlumpfenseele erzählen. Och, meine wunderschönen Lippen sind versiegelt. Und du meinst, die Maske, die du mir machst, wird mich von einem Bauerntrampel in einen charmanten, wohlerzogenen Schlumpf verwandeln? Fermi, mit dieser Maske wirst du unwiderstehlich sein. Probier sie auf. Sie verändert mein Äußeres total. Sie wird mich nicht erkennen.
Danke, Handy. Und vergiss nicht, kein Wort darüber. Es ist ein Geheimnis. Da sitze ich nun mit der Formel, wie ich aus Schlümpfen Gold machen kann und komme nicht weiter, weil mir eine einzige Zutat fehlt. Schlümpfe. Wenn es kocht, gibt man 6 Schlümpfe dazu und lässt sie bei kleiner Flamme leicht angaren. 6 Schlümpfe, Azrael, mehr brauche ich nicht. Nur 6. Großmaul hat Hunger. Und wenn Großmaul Hunger hat, muss Großmaul essen. Oh, wie schön, dass Sie mich mal besuchen, Herr Großmaul. Bevor Sie meine ganze Laborausrüstung aufessen, wie wäre es mit etwas, Steinauflauf mit Schleimsoße und Schlumpfhüten verfeinert? Lecker! Großmaul mag Steinauflauf mit Schleimsoße und mit Schlumpfhüten verfeinert. Wenn Sie mir nur 6 Schlümpfe bringen, werde ich Ihnen ein Festmahl zubereiten. 100 Gallonen Steinauflauf in Schleimsoße gewürzt mit Schlumpfhüten. Lecker, lecker, lecker. Steinauflauf in Schleimsoße gewürzt mit Schlumpfhüten. Lecker, lecker, lecker. Oh, Azrael, Großmaul ist die Antwort auf meine Gebete. Nun kriegen wir doch noch unsere 6 Schlümpfe. Sie müsste jeden Augenblick kommen, Pewdie. Setz lieber schon mal deine Maske auf, Farmi. Oh, wer sind Sie denn? Was besagt schon ein Name? Was besagt schon ein Name? Benennt man die Hose mit einem anderen Namen, so duftet sie dennoch süß. Es heißt Rose, nicht Hose. Hörst du? Entschuldigung. Warum tragen Sie eine Maske, geheimer Verehrer? Ich möchte, dass Sie meine innere Schönheit lieben. Weil ich möchte, dass Sie meine innere Schönheit lieben. Denn sehen Sie mein Gesicht, da würden Sie aber... Würde sie mein gutes Aussehen allzu sehr betören? Würde sie mein gutes Aussehen allzu sehr betören? Und sie würden nie mein wahres Ich erkennen. Wir sollten es nicht übertreiben, Pewdie. Wer Charme hat, sollte ihn auch zeigen. Trotz unseres Rendezvous unter dem Baum weiß ich von Ihnen nicht mehr als vorher. Ich bete Sie an, geheimnisvoller Fremder. Oh, ich bin ganz durcheinander, Muffi. Ich liebe ihn, aber... Wie auch immer, überbring diese Nachricht meinem geheimen Verehrer und bitte betrachte es als ein Geheimnis. Ich hasse Geheimnisse. Ich bete Sie an, geheimnisvoller Fremder. Schlumpfine liebt nicht mich, sie liebt diesen geheimnisvollen Fremden. Wenn sie rauskriegt, dass ihr geheimer Verehrer ein Bauerntrampel ist, werde ich wohl zum Gespött des ganzen Dorfes. Soll ich ihr die Wahrheit sagen? Hallo, Fabi, was machst du denn hier? Nun, ich... Hunger! Großmaul hat Hunger! Ist aber komisch. Großmaul dachte, er hätte 2 Schlümpfe gesehen. Großmaul hat einen Schlumpf. Jetzt braucht er noch 1, 2, 7, 3, 16 und nur noch 5 mehr. Dann kriegt Großmaul Steinauflauf mit Schleimsoße, gewürzt mit Schlumpfhüten. Lecker, lecker, lecker! Was ist, hast du drein? Los, Schlumpf! Hat jemand Schlumpfine und Farmi gesehen? Draußen wird's ungemütlich. Wenn die beiden bei diesem Sturm draußen im Wald sind, mache ich mir große Sorgen um ihre Sicherheit. Hört mal, Schlümpfe. Ich glaube, wir sollten Schlumpfine und Farmi suchen gehen, bevor das Unwetter noch schlimmer wird. Ich verstehe nicht, warum die beiden in den Wald gegangen sind. Sie wussten doch, dass ein Unwetter im Anzug war. Hilfe! Schlumpfine, Hilfe! Das klingt ja wie Schrei von einem Schlumpf! Hilfe! Hilfe! Schlumpfine, Hilfe! Großmaul hat recht. Er ist zwar etwas schmutzig, aber er hat noch eine Mütze auf. Jetzt hat Großmaul 2 Schlümpfe. Und wie viel Schlümpfe braucht Großmaul noch, damit er 6 hat? 1, 2, 7. Großmaul ist es egal, wie viel Schlümpfe er hat. Großmaul muss nur Schlümpfe fangen, damit sie in Steinauflauf mit Schleimsoße und Schlumpfhut gekocht werden können. Lecker! Jetzt sind alle Zutaten, die wir brauchen, drin. Azrael, geriebener Granit, Wasser aus dem Schleimteich. Wir brauchen also nur noch 6 Schlümpfe. Ich hätte nie gedacht, dass es mal so enden würde, als Zutat für einen Steinauflauf. Oh, Farmi, wir haben so lange im Dorf zusammengelebt und uns nie kennengelernt. Stimmt, Schlumpfine. Ich wünsche auch, ich würde dich ein bisschen besser kennen. Aber nun ist es zu spät, leider. Oh, Farmi.
Tommy, jetzt kann ich dir auch mein Geheimnis anvertrauen. Ich liebe den gutaussehendsten, romantischsten, wundervollsten und feinfühligsten Schlumpf auf Erden. Er schreibt wunderschöne Gedichte und sagt die schlumpfigsten Dinge. Und nun werde ich ihn nie wieder sehen können. Wer ist es denn, Schlumpfine? Er hat sich mir noch nicht zu erkennen gegeben, obwohl er um meine Hand angehalten hat. Nachdem ich lange über seinen Antrag nachgedacht habe, wollte ich ihm jetzt sagen, dass ich noch zu jung bin, um zu heiraten. Aber was spielt das jetzt noch für eine Rolle? Bald werden wir in Gargamels Kochtopf landen. Schlumpfine, ich weiß, dass dein geheimer Verehrer das verstehen würde. Und er wird dich nie, nie vergessen. Oh, Fermi, ich fühle mich jetzt viel besser. Du bist ein richtig guter Freund. Hast du auch ein Geheimnis? Ja, Schlumpfine, ich hab eins. Weißt du, ich... Großmaul hat Hunger! Großmaul will essen! Nein, Herr Großmaul, die dürfen Sie nicht essen. Warum nicht? Großmaul hat aber Hunger! Weil die giftig sind. Ein bisschen von diesen Pilzen und Sie werden sterben. Giftpilze? Ach, kleiner, schmutziger Schlumpf hat Großmaul gewarnt, giftige Pilze nicht zu essen. Und deshalb lässt Großmaul die kleinen Schlümpfe jetzt frei. Du hast sie also, die 6 Schlumpfhüte, die man für Steinauflauf in Schleimsoße braucht. Oh, lecker, lecker, lecker. Und genau zur richtigen Zeit. Der Auflauf ist fertig. Es fehlen nur noch die 6 Schlümpfe. Gargamel hat dich reingelegt, Großmaul. Mit 7 Schlumpfhüten wäre der Steinauflauf in Schleimsoße igitt und genießbar. Die richtigen Zutaten für Steinauflauf wären 2 rote Schuhe. Großmaul hat Hunger! Und er hat 2 rote Schuhe gefunden. Jetzt kann Großmaul Steinauflauf in Schleimsoße essen. Lecker, lecker, lecker. Steinauflauf mit roten Schuhen ist lecker. Ja, mit roten Schuhen schmeckt es Großmaul jetzt richtig. Nun, damit ist die Sache wohl geschlumpft. Trotzdem habe ich jetzt selbst ein Gedicht geschrieben. Liebe ist... Fermi, ich hab dir was zu essen gebracht. Das ist aber sehr nett von dir, Schlumpfine. Oh, was steht denn da auf dem Papier? Ach, ich habe ein Gedicht geschrieben, aber ich glaube, es ist doof. Oh, bestimmt nicht. Lies vor. Liebe ist wie eine Zwiebel. Manchmal bringt sie dich zum Weinen. Freundschaft ist wie eine Fibel, durch die du klug wirst, wie viele meinen.